Honky spät Hobby. Oh Gott, da rüm. Selbstverständlich hab ich wieder nicht zwischengespeichert. Keine Zeit für eine Raucherpause. Irgendwer ist ganz in der Nähe. Ja, pass auf. Sie wollt ja dot sei. Da will wohl einer was aufs Maul. Los, holen wir! Schnauze! Rennviech. Super, gell? Baby, wie schaut's denn aus? Erstick an deinem Blut. Piercing, schon, oder? Geht schon mal. Pass auf, das Armband um. Kann ich mer schenken. Das haut einfach durch. Es ist so ruhig. Ich mein, sind ja grad zwei. Fast wie früher. Frag Jerome in der Wohnung da oben. Wobei, Nun gib mir welche. Da steht der depperte Blitzpfeiler. Wenn die toten Aale kommen. Nein, oder lässt eure Mami euch nicht? Selbst der Nächste. Der Stolz der Hutmacher. Bin echt gerührt. Wo bist du verschwunden? Hallo Papi, da sind wir. Ich find dich schon noch. Wobei, vorne in den Sack, oder? Geht schon, geht das. Die Eier betäubt. Wohl immer gut. Mit dem Drum ist nicht zu spaßen. Theoretisch könnte man doch mit der Bullet Time, oder? Mit der Klonge. Ja, Kumpel, geht nimmer. So, jetzt später mein Team. Anweisung. Also, jetzt schauen wir. Die Nähfabrik. Mal schauen, was mir da geboten wird. Das Passwort? Walknochen. Komm rein, Hutmacher. Sir, die Hutmacher stellen mit den Textilmaschinen Leichentücher für die Toten her. Jetzt ist klar, wozu sie die Zündspule brauchen. Der Anführer der Hutmacher ist wirklich klüger, als er aussieht. Er kann die Fabrik mit tödlichem Gas fluten. Das Zeug frisst sich durch unsere Luftfilter. Reden Sie mit ihm. Plaudern? Ja, gut. Was sagt er dann? Die Kombination. Wer ist hier gerade durchgekommen? Die Kaiserin. Sie hatte Corvo Attano dabei. Und sie waren beide nackt. Sehr witzig. Hab nur gefragt. So, da hinten hätt mer eine Lichtwand. Keine Idioten. Nein? Na, ein Genie. Und das Hauptbüro befindet sich dort. Sicher schnell rausfinden, wer es war. Na los, geh schon. Schau. Wie kann man sich nur wegen nichts so aufregen? Hey Mann, gibt noch Runden. Lauter Goodies. Alter, einer. Wo ist der zweite? Oder hat der selbst Gespräch geführt? Aha, da is er. Ein Tablett, nimm her mit. Ob sich hier ein Dummkopf versteckt hat? Und da hinten hat man noch eine Rune. Hey, verschwinde, Idiot! Pass auf, wir holen das. Einmal so. Was? Und nochmal so. Fertig, Mona. Ja, pass auf, was soll denn das sein? Ein Alarmsystem? Wer ist das denn? Er hat bestimmt Geld dabei. Was hat der Geld? Bin eine arme Sau. Müssen die Ratten gewesen sein. Das ist doch bestimmt ein Alarm, oder? Oder Sprengfalle. Scheiße. Bumm, bin fort. War gar nicht da. Nur eine Frage der Zeit, Freundchen. Pass auf, Lichtwand. Was soll ich jetzt machen? Ich weiß, dass du hier bist. Da drunten, wo das Wasser geht, da könnt ich vielleicht durchplanschen. Aber dann frisst mich die Fisch dann. Ich gebe auf, der Mistkerl ist weg. Ey, der Mistkerl ist noch da. Und der sticht dich von hinten. Die Frage: Wie komm ich da rein? Oder kann ich das? Wart einmal. Kann ich was entschärfen? Auslösen. Könnt wahrscheinlich blöd kommen. Und die Rune ist auf der anderen Seite. Pass auf, was sind dann? Aha. Das lockt an den Deppen an. Was soll denn das? Jemand hier? Da. Jemand hier? Oh, hier. Na los, holen wir uns diesen Kerl. Ja gut, Mann, bin erinnert. Ich hab den Direktweg genommen. Das Hauptbüro. Aber ich hätt doch ganz gern die Rune. Hey, doch gemütlich. Die Historie von der Seuche. Die hör ich mir nicht an. War die vierte von simme. Und ausbauen können wir nix, gell? Zwei hab ich erst. Aber ich hab ja noch ein Date mit dem Alten. Der Alte. Komm ich da rauf? Oh. Ja, ich glaab, do mache mer mol den Verschwindebus. Ist das? Toll. Schulmädchen! Aber hallo, Freunde, angetreten. Macht ihn fertig! Die Schlachtbank ruft. Oh, gehn mer do aber. Ich mach dich zu Rattenfutter! Bitte, Henry! Oh, sorry. Holen wir uns diesen Kerl! Kollateralschaden. Kann nix dafür, gell? Die is mer vors Messer gesprungen. Okay, Mann, herin bin ich, oder? Mehr oder weniger. So, und da weben die die Leichentücher. Im großen Stile. So, her do. Ein verzweifelter Arbeiter. Los im Leben. Und da hinten war der Alte. Mal schauen, was er so weiß. Okay, Alter, gimm. Geschwind. Wakefield hat sich ziemlich verrechnet. Ich heiße Daud. Ich suche Lizzie Strides vermisste Zündspule. Ich gebe dir eine Chance für einen Handel. Ja, Sir. Klingt doch sehr vernünftig. Der Alte sagt, Sie haben Glück. Wir brauchen die Zündspule nur, weil jemand das Wasser gestoppt hat, das sonst unser Wasserrad antreibt. Ich habe deswegen bereits Männer in die Kanalisation geschickt, aber keiner ist zurückgekommen. Aber was sie gestoppt hat, ist doch für den berühmten Daud kein Problem. Oder? Fließt das Wasser, kriegen Sie die Zündspule. Hier der Schlüssel zur Kanalisation. Es ist mir ein Vergnügen, mit Ihnen Geschäfte zu machen, Mister Daud. Die Hutmacher werden sich zurückhalten, solange Sie sich an die Abmachung halten, Daud. So, ich dät mol sagen, ich spiel wieder mal den Kammerjäger. Nein, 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 du kannst nicht, nein. Der Mister Head. Aha. Okay, Mann. Ich schau mal in die Kanalisation. Mal schauen, was los ist. So, ich bin wieder ruhig. Der berühmt-berüchtigte Kanal. Ah, dort rund. Ja gut. Okay, Mister Kanal. Wie schaut denn aus? Wo liegt das Problem? Oh Gott. Ich seh schon. Das sin doch die Flusskriecher, oder? Kann das sei? Mona, zusammenreißen. Das Gekotze steh ich net. Na, Braten steh ich eh net. Hey, hier do. Der Yoga-Profi. Geh mol weg do. Die Wasserzuflussstation. Wie schaut denn aus? Lebst du noch oder stirbst du schon? Vielleicht pennt er grad en Rausch aus. Der Wartungskey. Scheiße, den hab ich net. Von einem Wartungskey war net die Rede. So, vielleicht gibt's ja eine Alternative, do mitzugehen.